Heute gibt es was Neues für mich, ein ausgeglichenes Cabrio-Verdeck wieder einfärben. Habe ich noch nie gemacht, deswegen habe ich mir Unterstützung geholt. Lars, danke, dass du da bist. Sehr gerne, wie immer. Als erstes, wir starten mit der Reinigung. Bevor wir ein Verdeck aufbereiten können, ist es wie beim Lack. Wir müssen als erstes gründlich reinigen. Dabei gibt es ein paar Dinge zu beachten. Wir verwenden von Colorlock den Cabrio Verdeckreiniger. Ist ein milder Reiniger, der super funktioniert, aber einen kleinen Nachteil hat. Trocknet er auf dem Lack an, macht er Flecken, die schwer wieder weggehen. Das heißt, achte immer darauf, dass der Lack nass ist. Und wenn du siehst, dass Verdeckreiniger auf den Lack läuft, spül ihn bitte sofort ab, bevor er eintrocknet. Weiterhin müssen wir darauf achten, dass keine losen Partikel auf dem Verdeck sind. Das heißt, wir spülen das Verdeck erstmal ab. Und hier besteht auch gleich die nächste Gefahr. Bitte arbeite mit dem Hochdruckreiniger nicht zu nah am Verdeck. Das kann echt Spuren geben und vielleicht, wenn das Verdeck hier und da ein bisschen älter ist, vielleicht auch in den Innenraum laufen. Also halt wirklich großen Abstand, arbeite in einem flachen Winkel, damit der Dreck auch abgespült wird. Dann geht es an die Reinigung mit Verdeckreiniger und wir verwenden passend dazu die im Cabrio-Verdeck-Set enthaltene Bürste. Damit können wir das Verdeck einmal durchbürsten, spülen gründlich aus, waschen das ganze Auto. Dann geht es ans Trocknen. Ich würde sagen, wir packen euch ein paar Bilder drauf, nehmen euch ein bisschen mit und sehen uns dann nach der Trocknung wieder. Wichtig ist, wie gesagt, dass die Reinigerreste erstmal abgespült werden sollten. Denn wie bei jedem Reiniger braucht der Reiniger auch Zeit zum Wirken. Also nach dem Einarbeiten entweder mit dem Schwamm oder mit der Bürste, je nachdem wie viel Schmutz vorhanden ist, 5 bis 10 Minuten wirken lassen. In der Zeit werden wir das restliche Auto einmal abspülen und waschen und dann das ganze Fahrzeug nochmal final abspülen. Und dann geht es an die Begutachtung des Zustands, an die Trocknung und dann später an die Reparatur. Wie immer der Schaumtest, also wirklich, wenn das Verdeck sauber ist und ihr es ausgespült habt, einmal wirklich schön rubbeln und gucken, ob sich noch Schaum bildet. Das ist jetzt minimal noch der Fall. Das heißt, wir gehen noch einmal mit ein bisschen Wasser drüber. Das ist wirklich ganz enorm wichtig. Hier hinten ist noch viel Schaum, da könnt ihr es schön sehen. Dann sieht man schön, wie es schäumt. Das ist ganz, ganz wichtig. Wer hier den Fehler macht, der behauptet danach, die Verdeckimprägnierung ist Schrott. Die kann nicht funktionieren, wenn noch Tensit im Verdeck ist. Deswegen spülen, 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 bis wirklich nirgendwo mehr was schäumt. Denn in aller Regel Verdeckimprägnierungen, die nicht funktionieren, scheitern genau an diesem Fehler. So, Diagnose geht immer erst im trockenen Zustand, deswegen haben wir das Verdeck jetzt einmal getrocknet und leider festgestellt, dass zwar ein Großteil des Grünspans runter ist, aber eben noch einzelne Flecken drauf sind. Das heißt, die müssen wir jetzt punktuell nochmal nachbehandeln, weil macht ja keinen Sinn, ein fleckiges Dach oder ein dreckiges Dach irgendwie zu färben und zu imprägnieren. Deswegen gehen wir da jetzt nochmal drauf. Ist der gleiche Prozess und sehen uns dann wieder, wenn es wirklich sauber ist. Wir sind wieder da, Lars ist auch wieder da. Du hast ja keinen Bock auf die Reinigung. Kann ich aber auch verstehen. Ist das okay? Haben wir gut gereinigt? Ja, ist sauber, ne? Würde ich sagen. So auch so ein bisschen, wo man so ein bisschen hochheben kann oder hier so ein bisschen auch drauf geachtet. Ne? Also nochmal wichtig, dass man auch überall guckt, wo vielleicht mal eine Überlappung ist oder so, dass man da auch sauber macht. Ich würde sagen, wir kleben ab und dann erzählst du uns, wie es genau geht. Jawohl. So, für alle, die Fragen und noch nicht so viel Erfahrung in dem Bereich haben, gerade Cabrio-Verdeck einfärben ist ja vielleicht ein Thema, was mehr Reichweite generiert, weil es Leute interessiert, die nicht so viel Interesse an sich an Fahrzeugpflege haben, aber halt ein Problem haben. Deswegen für euch zur Info, wir nutzen hier ein spezielles Lackklebeband. Das hat den Vorteil, dass es einmal relativ resistent ist, gerade wenn man poliert, dass man bei Hitze nicht so den Kleber ablöst oder halt das Klebeband aufrollt. Aber eben auch den Vorteil, dass es keine Klebereste hinterlässt und deswegen am Ende weniger Nacharbeit für uns dabei mit rauskommt. Und das ist dann der Grund, warum wir sowas benutzen. Und das gibt es Autopflegeshop. Guckt mal unten einfach in die, also Autopflegehandel sozusagen, guckt mal unten einfach in die Videobeschreibung. Da findet ihr alle Produkte, die wir hier verwenden, verlinkt.
Ja, also Nubuck Fresh, schwarz in dem Fall. Dann schütteln, wie immer bei Flüssigkeiten, ne? Genau, und dann wir werden das gleich in solche kleinen Flaschen reinmachen, weil das dann einfach, können wir das aufteilen, ist das einfacher zu verarbeiten. Und jetzt habe ich hier einen Becher, wo, du siehst schon, wie dünnflüssig das ist im Vergleich zur Lederfarbe, ne? Das ist deutlich dünnflüssiger, genau. Und dann 300 ml und dann machen wir 2% Vernetzer rein. Der sorgt dafür, dass die Farbe einfach besser hält am Ende. Ja, und sie ist schneller trocken. Nee, wasserresistent. Das ist eigentlich das, was der Vernetzer macht. Oh ja. Also er sorgt dafür, dass es schneller unempfindlicher ist, wenn es um Wasser geht. Genau. Dann füllen wir das hier gleich in die Flaschen rein. Da haben wir dann so einen kleinen Spritzausguss. Und über den Spritzausguss können wir das besser machen. Ich hole mir gleich mal ein Tuch. Und dann gibt es noch so ein, also beim 1 Liter Nubuck Fresh ist auch ein Schwamm mit dabei, so ein großer, der ist ganz gut. Aber es gibt ja noch dieses Dreier-Set von den Schwämmen. Die nehme ich eigentlich ganz gerne. Die sind ein bisschen kleiner, aber man kann ein bisschen schöner mitarbeiten. Ja, genau. Und jetzt geht's auch schon los. Jetzt geht's schon los. Ich bin gespannt. Wichtig ist, dass man sich halt eine Teilfläche vornimmt. Also dass man dann sagt, okay, ich mache jetzt mal diesen Bereich hier erstmal oder vielleicht nur dieses Dreiangel, dass man da erstmal sauber arbeitet, dass man nicht zu großflächig arbeitet, wie beim Polieren im Prinzip auch. Ne? Dass man dann auch wirklich alles abbekommt. Und da sieht man schon hier, warum wir abgeklebt haben, ne? Ja. Weil man doch drüber geht. Genau. Und wenn man sich so eine Teilfläche vornimmt, dann kann man eben auch dafür sorgen, dass sie überall gleichmäßig drauf ist. Und ich denke, man sieht jetzt schon ganz gut, dass eine Rolle sicherlich Spaß machen kann. Ne? Mal schauen, ich probiere es mal aus mit dem Schwämmchen und dann auch mit der Rolle weg ist das Schwämmchen. Gehen wir auf die andere Seite. Ja, also man sollte schon, wenn man jetzt also es gibt ja 250 ml und 1 Liter. Das ist jetzt ein kleines Dach, aber wenn man jetzt ein größeres Fahrzeug hat, ich würde schon immer 1 Liter bestellen und man kann es ja gegebenenfalls auch ein zweites Mal auftragen. Das macht dann schon. Wie lange braucht es jetzt so zum Trocknen? Kannst du das einschätzen? Auch heute ist ja warm, also ich denke mal in einer halben Stunde, 45 Minuten wird das trocken sein. Ne? Und wann kann das Wasser bekommen? Na, wir werden ja noch anschließen, dass wenn es trocken ist, Imprägnierung drauf machen. Und dann ist es immer ganz schön, wenn man, ich sag mal so 24 Stunden, besser 48 Stunden wartet, bevor man durch den Regen fährt. Ne? Ich finde, je feuchter der Schwamm hier wird, desto einfacher geht es auch. Am Anfang war es ein bisschen widerspenstig, aber jetzt geht es eigentlich ziemlich einfach. Aber ich würde trotzdem sagen, ich bin heiß auf die Rolle und jetzt hole ich mir mal die Rolle. Das ist nichts, wo man allzu sparsam mit sein sollte. Nee, ne? Da kann man auf jeden Fall. Wenn man das gleichmäßig haben möchte, soll man ruhig. Und desto einfacher ist es an für sich, das auch gleichmäßig zu kriegen. Ne? Ja. Dass wenn du dazu mit so wenig Material arbeitest, dann wird das einfach nicht gleichmäßig und das sieht dann einfach nicht gut aus. Deshalb lass den Sparfuchs zu Hause. Ja. Zweite Runde ist drauf, Auto geht wieder zum Trocknen. In dem Fall haben wir das Glück in die Sonne, weil das Wetter heute gut ist, könnte auch drin trocknen. Und dann schauen wir uns mal das hoffentlich Endergebnis an, bevor wir zur Imprägnierung kommen. Wir sehen uns gleich wieder. Nächster Schritt ist das Schützen der Farbe Lars. Insgesamt, glaube ich, haben wir ein schönes Ergebnis erzielt. Er hat natürlich noch Druck- und Glanzstellen, die können wir nicht vermeiden, weil wenn die Faser aufgerieben ist oder weggedrückt ist oder so, können wir nichts machen. Imprägnieren, ne? Genau, du hast ja hier schon 3 Möglichkeiten mitgebracht. Genau, also wir haben einmal eine Cabrio-Deck. Imprägnierung, dann haben wir die Imprägnierung für Leder und Textilien und die Imprägnierung, schon eine Imprägnierung für empfindliche Textilien. Genau. Die beiden sind identisch. Das ist eben einmal aus dem Cabrio-Set, speziell eben dafür die Anleitung hinten drauf.
Aber das Produkt ist das gleiche. Es ist halt nur einmal eine optimierte Beschreibung für Cabrio-Dächer und hier ist es einmal ein bisschen allgemeiner gefasst. Aber das Produkt ist das gleiche. Und dann gleichmäßig einreiben, genau. Dann würde ich sagen, machen wir das. Du weißt ja, ich bin so der Rollenfan, das heißt, ich hole mir mal wieder die Rolle und probiere das mal aus. Ja. Let's see. So weit, so gut. Unglücklicherweise, oder ihr habt es vielleicht erkannt, das ist der Wagen, den wir auch in dem Video aufbereitet haben. Sowohl außen als auch innen. Der war jetzt 6 Wochen, 8 Wochen wieder unterwegs und komplett wieder fleckig. Also wir haben im Video auch gesehen, beim Polieren wurde das Pad schwarz. Das heißt, beim Nachlackieren wurde kein Klarlack verwendet und der Lack zieht sofort wieder irgendwelche Flecken vom Baumharz an. Schade fürs Ergebnis, aber egal, falls der eine oder andere sich gefragt hat, hey, das Auto kenne ich doch, warum ist der wieder so fleckig? Daran liegt's. Verdeck ist auf jeden Fall erstmal wieder schick. Lars reibt da noch so ein bisschen dran rum. Er verteilt hier noch mal so ein bisschen die Imprägnierung, dass sie wirklich gleichmäßig aufgetragen ist. Die können wir jetzt trocknen lassen. Generell bei Imprägnierung macht es immer Sinn, im feuchten Zustand, wenn möglich, das Auto in die Sonne zu stellen. Einfach weil, hat Lars mir vorhin erklärt, diese Partikel, die da aufgebracht werden, die sind ja vorher noch so, sag ich mal, so kugelförmig aneinandergereiht. Und wenn die so in die Sonne kommen, dann werden die so fixiert. Sonst verteilen die sich halt noch so ein bisschen, dann funktioniert die Imprägnierung auch. Aber sie funktioniert besser und hält länger, wenn das Auto direkt in die Sonne gestellt wird oder auch mit der anderen Wärmequelle erhitzt wird. Wobei so ein Auto mit einem Föhn warm zu machen, ist jetzt blöd. Aber man könnte zum Beispiel einen Infrarotstrahler nehmen oder eben so wie wir jetzt die Sonne nutzen. Lars, bist du zufrieden? Ja. Schön. Ich auch. So kann man sagen. Es sieht doch deutlich besser aus. Ich meine, neu wird es nicht, aber es wird neuwertiger. Ja. Und man kann sich auf jeden Fall da noch ein paar Jahre weiter angeln, bevor was Neues fällig ist. Ja. Ne? Oder? Ich glaube, man kann sich einfach überlegen, möchte ich ein neues Verdeck, dann kann ich je nach Auto 1.500 bis 2.500 Euro in die Hand nehmen, das einfach neu machen lassen. Oder möchte ich mich selber einen halben Tag hinstellen, mich darum kümmern oder bei einem Aufbereiter einen halben Tag Arbeit bezahlen, keine Ahnung, 350, 400, 500 Euro. In dem Bereich trotzdem immer noch massiv günstiger als ein neues Verdeck. Ja. Und sieht wirklich wieder gut aus. Wie gesagt, wir können die Glanzstellen hier nicht wirklich wegmachen. Hatten wir vorhin schon so gesagt, da fehlt einfach Material. Die rauen Stellen ist einfach raues Material. Es ist halt eine Schönheitsmaßnahme, würde ich sagen. Ne? Aber die bringt, ich finde es, viel Effekt. Am Ende muss, glaube ich, jeder selber wissen. Wieder was Neues gelernt, werde ich auf jeden Fall das ein oder andere Mal hier in der Aufbereitung ausprobieren. Vor allen Dingen, wenn es da mal andere Farben sind als schwarz, bin ich gespannt. Nehmen wir euch natürlich mit. Vielen Dank fürs Zuschauen. Abonniert den Kanal, drückt die Glocke, um kein Video zu verpassen. Das gleiche hier nebenan bei Colorlock auch abonnieren und die Glocke drücken. Bis zum nächsten Mal. Haut rein. Ciao, Lars. Ciao, danke.